Vergessen, allein, vergessen, verzeih'n, und niemals bist du allein, du allein. Diese Welt ist krank geworden, jeder lügt und will nur morden. Keiner schaut mehr auf den Andern auf. Viel Betrug und viel Lug ist jetzt an der Tagesordnung. Keiner weiß, wie alles weitergeht, wie lange noch Korruption besteht. Keiner weiß, wie lange es noch so weitergeht. Sie trichtern uns ein und hören nicht auf, alles ist vorbei. Die schöne Zeit, die schöne Zeit, sie ist längst vorbei. Alles, das ist ungewiss, wie soll es weitergehen? Keiner kann das jetzt hier verstehen. Irgendwann ist es zu spät und der Himmel wird grau. Schau doch mal in die Welt, schau sie dir doch an, wie sie jetzt hier noch bebt und da noch lebt. Jeder hat Angst, jeder hat Angst, jeder hat Angst, Angst, dass keiner den Andern mehr versteht. Jeder hat Angst, jeder hat Angst, dass er noch weiter lebt. Schuld daran ist Korruption und Hass. Viele Kinder abmachen sich aus Angst wieder nass. Sie machen sich ein, ich frage euch, muss das wirklich so sein? Ich frage euch hier auf dieser Welt. Hört ihr den Schuss schon kommen? Könnt ihr ihn schon hören? Wenn er fällt, wenn er fällt, wenn er fällt, dann ist alles vorbei, vorbei, vorbei. Was bleibt, ist eine verlorene Welt, auf die jetzt keiner, keiner mehr zählt. Denn was ihr tut, was ihr alle tut, ist ungerecht, ist ungerecht. Mit dieser Grausamkeit und mit dieser Drohung in den Köpfen und Körper rein, geht das immer wieder. Dieses Serum bringt doch nichts, hat es nie getan. Wann fängt das Leben endlich wieder an? Wir wollen leben. Wir wollen leben. Wir wollen leben. Wir wollen frei sein. Wir wollen leben. Wieder frei sein. Wann fängt das an? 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 Wann fängt das an?